Rose, ist dir schon mal was wieder eingefallen, was du seit Jahren verdrängt hattest? Sowas wie verdrängte Erinnerungen? Ja, und hattest du verdrängte Erinnerungen? Hab ich vergessen. Verstanden? Ein Witz unter Psychologen. Er stammt eigentlich von Freud. Aha. Hört sich auf Wienerisch viel netter an. Hast du schon einmal verdrängte Erinnerungen gehabt? Hab ich vergessen.